Hallo und herzlich willkommen zu Puring mit Nadine. Wie dieses Dutch-Pur-Bild entsteht, seht ihr in dem heutigen Video und ganz hinten in den extra langen Outtakes auch noch ein weiteres Bild. Auch wieder mal mit Pleiten, Pech und Pannen, was so alles passieren kann. Wem es zu langatmig ist, ihr könnt gerne die Kapitelmarker nutzen, die habe ich euch extra unten eingefügt. Viel Spaß! Willkommen zu Puring mit Nadine. Für die, die neu dabei sind, ganz kurz zur Erklärung. Als Puring-Medium verwende ich den Artist Junior Vinylkleber Weiß von der Firma Gerstecker. Dann Acrylfarben nach Belieben. Da ist die Marke völlig unrelevant jetzt in dem Moment. Destilliertes Wasser zum Verdünnen. Und zwar vom Mischungsverhältnis habe ich 2 Teile Vinylkleber, 1 Teil Farbe und ca. 1 Teil Wasser. Wenn ihr jetzt sehr hochpigmentierte, dicke Farben habt, kann es sein, dass ihr ein bisschen mehr Wasser braucht. Und wenn ihr recht dünne Farben habt, dann reicht manchmal auch etwas weniger Wasser. Als Besonderheit heute habe ich zusätzlich noch von der Firma Overtrol das Flotrol mit reingegeben. Und zwar auch nochmal einen Teil. Um zu schauen, wie reagiert es jetzt. Wir haben kein Silikonöl in den Farben. Und jetzt bin ich gespannt, welche Strukturen wir damit erhalten, welche Netzstrukturen oder Muster. Und als kleines Highlight habe ich in meinen preußisch Blauton hier noch von Viva das Maya Gold, und zwar den Farbton Eisblau, mit eingegeben. Ganz klein wenig nur auf dem Holzspatel und mit untergerührt. Das ist praktisch eine Farbe, die sehr stark Pigmente hat. Das ist so Glitzerelemente, das wäre der richtige Name. Glitzerelemente, ja. Und die schimmern sehr, sehr stark. Und da reicht wirklich, wenn ihr minimal was mit eingebt in so einen Becher. Und dann seht ihr schon hier oben drauf, wie das schimmert und glitzert. Also das kann man so ein bisschen mit eingeben als Highlight. Leinwandgröße heute ist 1,20 Meter x 40 cm. Ihr wisst ja, dass ich im Moment ein bisschen mit meinem Föhn immer hader, weil der diese Düse hat, die so nach außen strahlt und ich dann immer so 2 Luftstrahlen kriege und in der Mitte nichts. Ich hatte es ja schon mal seitlich abgeklebt, aber da war der Strahl viel zu intensiv. Ich probiere es jetzt mal, ich habe ihn jetzt mal halbiert, sozusagen. Und jetzt probieren wir jetzt einfach mal aus, wie das reagiert. Merken wir ja gleich, wenn ihr mit Föhntechnik arbeitet, wählt immer die kalte Stufe. So, könnt ihr auch, wenn ihr so einen Kaltknopf habt, den noch zusätzlich drücken. Ich habe ihn jetzt auf Stufe 1 und das Klebeband ist unten. Ja? Weil ich glaube, wenn ich es andersrum drehe, dann gibt es hier bestimmt so eine Verwirbelung. Ich probiere es aber mal aus. So. Das schiebt dann mehr, ne, in alle Richtungen. Also so. Dann schauen wir mal. So, ich nehme es ja eh so. Ich hab's gleich. So. Ich traue mich gar nicht, das auszupusten. Attacke! Attacke! Ich habe zu viel Weiß drum lassen.
Es war zu viel weiße Farbe drauf. Das ist schade jetzt, ja. Das ist auch meine erste Leinwand in der Größe und da ist es echt immer schwierig einzuschätzen, wie funktioniert es. Jetzt hatte ich den Föhn noch anders als gewohnt und da kamen jetzt einige Faktoren zusammen. Wegwischen oder dran rumspielen? Das ist jetzt die Frage. Na dann, machen wir es doch nochmal. Niemals aufgeben beim Pouring. Niemals. So, zweiter Versuch. Wer nicht wagt, der nicht gewinnt. So, wir haben auf jeden Fall weniger Farbe drauf als vorher. Trotzdem recht viel verwaschene Bereiche hier noch. Ich schau mal, weil das Foto kommt auch nicht so raus wie erhofft. Ich verabschiede mich jetzt mal von meinem Klebestreifen. Mag mich die Leinwand nicht. Oder die Farben, keine Ahnung, was da ist. Nachdem ich mir nicht ganz sicher war, ob das jetzt so gut ist oder nicht gut ist und ich jetzt einen Kaffee trinken war und kam zurück und habe gedacht, so schlecht sieht es ja jetzt nicht aus. Schaut mal. Es hat zwar ein paar Stellen, die ein bisschen zu verwaschen sind, aber im Großen und Ganzen finde ich es doch ganz schön und man sieht auch wieder mit dem Flutroll, wir haben hier wieder diese schönen Strukturen oder Muster, die sich hier bilden, ganz ohne Silikonöl. Das ist schon ganz gut. Ich überlege immer noch, an was liegt es, dass es nicht so ganz rauskommt, wie ich wollte. Ich vermute, ich grübel und grübel, ich vermute aber, dass ich einfach die Farben hätte noch etwas dünner machen sollen. Also gerade hier in den Bereichen, da sieht man, dass sich die Farbe so oft überschlagen, dass sie sehr pastellig wird. Im Gegensatz zu hier, da ist sie schön kräftig, aber im Gesamtbild ist es okay, passt es für mich. Also das bleibt wie es ist. Kanten habe ich jetzt abgewischt. Jetzt lege ich es zum Trocknen rüber und mache dann noch ein weiteres Projekt. Hier das trockene, lackierte Ergebnis für euch. Jetzt kommen noch die Outtakes, wie angekündigt, extra lang. Viel Spaß! Nur diese beiden Pouring-Mädchen. Die Farbe war zum Glück nur die Tube, nicht der Becher. Farbton Eisblau. Das ist dieses. So, jetzt das versprochene zweite Bild. Und zwar probiere ich jetzt hier die Alkohol Ink aus. Die Alkoholtinten. Soweit so ganz gut. Das ist noch so ein Diamant-Glitzer-Effekt. Funktioniert auch ganz gut. Aber dann fange ich wieder an, wild zu experimentieren. Und zur Folge haben wir dann dieses. Und zwar die Oberfläche reißt. Das krümelt richtig auseinander.
ja, ich hätte dieses Video auch Wisch und Weg nennen können. Hätte es ziemlich genau getroffen. Also wischen wir und machen das nochmal weg. Ja, auf ein neues. Wieder mal. Zugegeben, ich war zu dem Zeitpunkt schon etwas frustriert von dieser großen Leinwand, die nicht so wollte, wie ich wollte. Und habe jetzt einfach mal einen Flipcup gemacht und da noch die restliche weiße Grundierfarbe drüber gegossen. Und schon wieder ein Experiment. Ja, es war mein Experimentiertag. Bei dem Balloon Kissing bin ich jetzt noch nicht so weit, dass ich euch da ein hilfreich, lehrreiches Video drüber machen könnte. Wenn es soweit ist, werde ich das aber tun. Ich finde, so sieht es doch jetzt ganz nett aus. Hier kommt jetzt gleich noch das trockene Ergebnis. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir doch gerne einen Like oder einen netten Kommentar da. Über ein Abo freue ich mich natürlich auch immer. Und jetzt wünsche ich euch alles Gute und viel Erfolg beim Puren. Bis zum nächsten Mal, eure Nadine.